Niemand zufrieden. Eine frisch erblühte Blume fand ihr Leben gar gering. Und sie sah sich um und wünschte, Wär ich doch ein Schmetterling. Nicht gebannt an diesem Boden, zög ich frei durch Wies und Feld. Mir gehörte Erd und Himmel, ja, die ganze weite Welt. Als sie kaum das Wort gesprochen, kam ein Schmetterling herzu, Und er sprach, oh, schöne Blume, Hätt' ich doch ein Los wie du. In der Hut der Menschen lebst du ruhig deine Tage hin, Während ich ein armer Flüchtling auf der schönen Erde bin. Und erfüllet ward ihr Wünschen. Ehe kaum ein Jahr verging, Schmetterling wacht eine Blume, Und die Blum ein Schmetterling. Und da hörte ich beide wieder, als ich just im Garten ging, Schmetterling sprach, Wär ich Blume, Blume, Wär ich Schmetterling.